Mit der Seilwindensynchronregelung SRC hat Palfinger das Arbeiten mit Seilwinde wesentlich einfacher und effizienter gestaltet. Im herkömmlichen Windenbetrieb verändert sich der Lastabstand zur Kranspitze, wenn die Schubarme bewegt werden. SRC hingegen gleicht automatisch seilverlängernde und seilverkürzende Kranbewegungen aus. Sobald das System aktiviert ist, bleibt der Abstand zwischen Last und Kranspitze konstant. Der Bediener muss nun nicht mehr darauf achten, die Seilwinde nachzuregeln, wenn er Kranfunktionen bedient. Eine Kollision der Unterflasche mit dem Rollenkopf wird somit vermieden. Natürlich ist es auch mit SRC jederzeit möglich, die Windenfunktion direkt zu bedienen. Vor dem Aktivieren des SRC muss sichergestellt sein, dass der SRC-Sensor am Rollenkopf elektrisch verbunden ist. Das Aktivieren von SRC erfolgt je nach Fernsteuerung bei der P3 über die Softkey-Tasten und bei der Palcom P7 im Seilwinden-Menü. Technisch wird SRC durch im Rollenkopf integrierte Sensoren ermöglicht, welche die Bewegung des aufliegenden Seils am Rollenkopf erfassen und an die Paltronic melden. Im Kranbetrieb ist SRC mit ein- und zwei- und viersträngigem Rollenkopf erhältlich. Im Flyjib-Betrieb ist der einsträngige Rollenkopf einsetzbar. Bei einer Kranarmstellung vertikal nach unten wird SRC funktionslos, da das Seil nicht mehr auf der Seilrolle aufliegt. Diese Armstellung ist daher mit SRC zu vermeiden.